Dann reagieren wir doch auf das Video, das ich neu vorhabe, und dann spielen wir «Ist Bern die beste Stadt der Schweiz?» Muderstadt 2.0. Ein Video von SRF Virus. Ich liebe die Muderstadt-Videos, also wo sie wie Städte anschauen. Und Bern ist auch besonders Bezug für mich und darum würde ich jetzt sagen, wir schauen einfach mal rein. Aber ich würde mich natürlich auch freuen, wenn wir noch die weiteren Muderstadt-Videos anschauen könnt. So, wir gehen rein. Heute sind wir in einer Stadt, von der oft behauptet wird, sie sei langsam, gemächlich, gar ruhig. Aber Chat, was ist eure Meinung von Bern? Hure geil. Das Video ist nice, habe ich schon gesehen. Ja, es leider ganz ehrlich, daran nicht wirklich dumme Sprüche machen. Es kommen zu viele gute Rapper von da. Heute sind wir in Bern. Ich bin am Träumen und ich schaue zu den Stars. Du kannst alles. Nein, Alter. Nein. Sie nehmen Sini als Rapper für Bern, obwohl der von Murten kommt. Bern hat so viele geile Rapper und sie nehmen Sini als Intro. Ich bin am Träumen und ich schaue zu den Stars. Du kannst alles sein, egal wo du willst. Bevor ich euch den Und sie nehmen Sini, Mann. Doppeldude vorstelle, der mich heute durch die Stadt durchführt, da nochmal ein kleiner Reminder, um was es geht. Das ist Mutterstadt. Wow, Bern, ey, wirklich Ehrenstadt. Ehre. Wir sind immer noch auf der Suche nach der geilsten Stadt von der Schweiz. Aufgebaut auf den drei Kriterien: Herz, Hirn, Bauch, Herz. Machen wir mir etwas Geiles in dieser Stadt, was wir hoffentlich nur da machen kann. Bauch, feed me, no pressure. Ah nein, warte, doch, lots of pressure. Essen ist mir fucking wichtig. Hirn, das Wissen wird mit einem kleinen Quiz testet am Schluss. So. Okay, Herz, Bauch, Hirn. Herz, etwas machen, weil zu Bern, es nimmt mich Wunder, wo er ihn da hernimmt. Cut zu dopem Mensch. Junger Udi auf der Suche nach der Yo, ich bin der Amos. In den nächsten Moin, Amos, Peace. 8 Minuten werdet ihr herausfinden, wieso Bern die schönste Stadt ist der Welt. Welcome to Bern! Yeah, ich bin Moin. Berühmt für Reithalle, das stimmt, ja, für die Reithalle. Meist gebrauchtes Wort auch. Chat, was würdet ihr sagen? Ich würde sagen, auch schon. Auch wenn die Gesellschaft das so fucked up ist. Ich hab Liebe für die ganze Welt. Amos, danke vielmals, dass du mir heute in Bern zeigst. Kein Problem. Erzähl den Leuten ein bisschen, was du machst im Leben. Ich bin Musiker, DJ, momentan leider ein bisschen wenig zu tun, aber eigentlich lebe ich von dem, gelehrten Kinderbetreuer. Also, nervt euch das Fusseli hier auf dem Mic nicht an? Also das... Ganz schwierig. Dann leider ein bisschen wenig zu tun, aber eigentlich lebe ich von dem, Ja, DJ ist gelehrten schwierig. Kinderbetreuer. Was ist geil an Bern? Was macht die Stadt zur geilsten Stadt für die Schweiz für dich? Chat, was würdet ihr sagen? Was ist geil an Bern? Was ist geil an Bern? An Bern ist geil, dass es so leger ist. Die Leute sind sympathisch, es ist nicht ein verdammter Stress, es ist übersichtlich. Die Stadt ist klein, relativ, aber man hat gleich irgendwie alles, es ist aber gleich nicht extrem gross. Aber man hat einfach den Überblick, das ist eben nice. Sie sind alle chillig, ja, die politische Einstellung ist eine Ansichtssache. Die Aare ist halt auch sehr nice, das ist so. Bern ist echt geil. Bern ist sehr ruhig. Also ich bin viel in Zürich und bin immer wieder froh, wenn ich zurückkommen kann, wenn ich runterfahren und chillen. Das wäre ja auch, wenn ich von Zürich zurückkomme, immer. Und für das bin ich Bern sehr dankbar. Das finde ich eigentlich das Schönste an Bern. Ja, chillige Stadt, kann ich auch bezeugen, 2 Jahre da gewohnt. Viel wichtiger, was machst du mit mir heute? Hoffentlich nicht schwimmen. Wir gehen essen. Sehr gut. Gehst du viel auswärts essen in Bern? Gibt's viele Spots? Boah, leider, für essen, ich hab den Pablo safe in Kung Fu Burger mitgenommen. Kung Fu Burger gibt's leider nicht mehr. Aber das wär so geil gewesen, wirklich. Es nimmt mich Wunder, wo er ihn hernimmt. Für dich oder eher so Homecook? Leider finde ich in Bern die Auswahl ein bisschen langweilig. Aber es hat ein paar Spots, aber ich koche meistens selber. Ja gut, ich bin gespannt auf den Spot. Let's eat. Essen. Wo ist sie? Wo sind sie? Was? Bro, es sieht nice aus da drinnen, aber das Ambiente ist mir eigentlich scheißegal, wenn es ums Essen geht. Was gibt's? Es gibt Momos, viele verschiedene, ein paar Salate. Du zufrieden bist? Kleiner Disclaimer, ich bin in Asien aufgewachsen. Wenn ich bei irgendetwas streng bin, dann bei Dumplings. Ja, dann wünsche ich dir in der Küche viel Glück. Wo ist er? Wo ist er? Er ist, glaub, im alten Kung Fu Burger. Ja, die sind im Laden, wo der Kung Fu Burger ist drinnen gsi. In dem neuen tibetischen oder so, keine Ahnung, aber wirklich, das ist schade, das ist schade. Kung Fu Burger wäre 1000-mal besser gewesen. Dumplings. Dumplings können auch verkocht sein. Die müssen auch al dente sein. Der Teig auf denen ist fucking geil. Er hat eine richtig geile Dicke. Das heisst, es hat ein bisschen Biss drin. Dann ein zweites Kriterium, das Dumplings müssen erfüllen. Ja, es ist geil mit Chili und Sojasauce und so. Braucht es? Nein. Die Füllung muss auf dem Level gewürzt sein, dass es gar nicht mehr braucht, und das ist da definitiv gewährleistet. Gang weg und lass mich essen. Chasing me dreams, that's your passion. It's your Habe ich noch nie, Momos habe ich noch nie gehabt, ehrlich gesagt. Drive von der Mansion. Dann ist sie klar. So, ich glaube, an dieser Stelle wieder mal ein Mittelfinger an meine Produzenten, weil es sieht so aus, als müsse ich schon wieder Sport machen, Bro. Wir sind da zum Boxen. Was ist der Ort? Was ist special daran? Das ist das Unique Training. Unique Training. Unique Training, Ehre, Mann. Es ist einfach wie kein anderes Gym. Konzerte passieren hier, Leute waren schon da gewesen. Ich habe hier schon aufgelegt, also ich verbringe viel von meiner Freizeit hier. Ja, schön. Mir gibt es fette Anxiety. Fette Anxiety. Aber es wird mir gut tun. Darum danke. Es wird super. Let's box. Pero solo du demonio. Aber ich finde jetzt, das ist nicht so eine, also ich finde jetzt das nicht so eine Berner Aktivität, wenn ich ehrlich bin. Also Boxen finde ich jetzt nicht so eine Berner Aktivität. Da hätte man wahrscheinlich anders können. Product Demon Benzo, voller Waage Bentley. Deine Haus, kenn mich, deine Bitch geht Becky. All die Nigga Pussy, all die Nigga Nada. Rockin' Louis Prada, Aber natürlich, wenn das der Dude gerne macht, ey, dann alle Balenciaga. Ich kenn die Rackies, Bitch, ich brauch den Backend, yeah. Rebecca, gib mir Becky, yeah. Rebecca, gib mir Becky, yeah. Rockin' Louis, Balenciaga. Bro, ich hätte gedacht, das würde mich anschießen. Es hat richtig Spaß gemacht. Wie bin ich so? Sehr gut für Boxen feiere ich gar nicht. Ey, ich habe tatsächlich noch nie geboxt. Keine Ahnung, wie das sich anfühlt. Das erste Mal habe ich selten gesehen, so etwas Gutes. Merci vielmal, Bro. Und ich habe mich, weißt, ich bin ein Fat Boy, ich bin eher schüch im Gym und so. Aber da judgt dich niemand. Mir ist scheißegal, wie du aussiehst, wer du bist. Jeder ist willkommen und jeder kommt hier. Fett, gut geschafft, gehen wir eins nehmen. Ich würde sagen, ja. Drink Champs. TikTok toll, deine Zeit ist abgelaufen. Brand City back auf den Brettern wie ein Porter. Native ist für mich auch einfach Bern, Real Talk. Native gehört echt zu Bern, obwohl er jetzt nicht mehr unbedingt zu Bern wohnt, aber ey, Native ist echt Danke für den geilen Tag Jetzt in vom Bern, Rap Bro. her. Vom Das Rap Ding, her. Merci dir. Hat sehr Spaß gemacht. Ich gebe ein paar noch Punkte für unsere grosse Chancen. Activities. Unbedingt. Also, von 10, wir gehen mit dem Essen. 8 von 10 Punkten, weil korrekte Momos. Wir haben nachher Sport gemacht. Hast du einmal gerbst und unangenehm aufgestoßen? Nicht einig. Test bestanden, direkter Wechsel zum Sport. Ich habe geboxt, ich habe Angst gehabt, dass es scheiße wird. Ich fühle mich jetzt gut, ich habe Endorphin, ich fühle mich 9 Kilo leichter, 9,5 von 10 Punkten. Du siehst schon 9 Kilo leichter aus, weißt du, was ich meine? Fuck, Bro. Merci für die 9,5. Ja, danke fürs Kompliment, ich weiß gar nicht, was sagen. Das gibt zusammen, glaube ich, irgend so etwas wie 17,5 Und es fehlt doch noch eine Kategorie. Fehlt nicht noch eine Kategorie? Punkte oder so. Das ist viel. Du kannst das multiplizieren jetzt mit einem kleinen Quiz. Bist du ready? Unbedingt. Ah, Quiz, Quiz, Quiz. Gib das Beste, Born Ready. Eis Kaffee an der Mittelstraße. Hainan ist schon nicht Bern, Mann. Scheiben klirren an der Mittelstraße. Cheers, Bro. Auf dich. Aber geile Location. Echt den Tisch rausgezogen. Pressure is on. Wir machen das Quiz. Wenn du die Antwort nicht weißt, einfach weiter sagen, gell? Ja. Soll ich auch mitmachen, Chat? Ich mache auch mit, oder? Ich mache safe. Wir gehen rein in 3, 2, 1. Hauptstadt von Spanien. Madrid. Buchstabier Bolognese. Weil ich bin viel zu überfordert. Moment. 2, 1. Hauptstadt von Spanien. Madrid. Buchstabier Bolognese. Bolognase. Stopp. Willst du noch mal probieren? Bolo. Bolo. Bolognese. Bolones. Ja. N-A. Oder nicht? I-S-E. Ja, ist okay. Machen wir weiter in 3, Polonaise. Chat, was wäre. Richtig, 2, 1. Harry Potter sein erste Besen. Weiss ich nicht. Nimbus 3000. Welche Farbe hat Bier? Gelb. Welches ist Gelb. die beste Stadt von der Schweiz? Bern. Bern. 5 mal 5 minus 8. Weiter. Etwas, was man nicht im Laden kann kaufen Geld. Liebe. kann. Was für Tier hat es nicht im Bärengraben? Ross. Ente. Ein Lied von Mani Matter. Ja, das Zündhölzli. Zündhölzli Ein Mensch hat nur ein, Farbe. weder Fisch noch. Vogel. Wasser. Lassen wir noch gelten. Weder Fisch noch Wasser. Ja, lassen wir noch gelten als falsche Antwort. Du hast dich im Fall gut Weder Fisch noch Vogel. geschlagen, Bro. Du hast 7 Punkte können holen im Quiz. Bist du zufrieden mit dir? Ich hätte es nicht gedacht. Ich hätte es nicht gedacht. Bern als Stadt hat eine Komplettleistung von 17,5 Punkten können holen. Wir tun so, als würden Ja, Brain ist ein bisschen. wir Kopf rechnen. 122,5 Punkte für Bern, Bro. Finde ich recht gut. Wenn du findest übrigens, Bern hat es verdient, die Serie zu gewinnen und mit dem eine fette Party auf den Nacken von SRF 4 rauszubekommen, dann share die Folge pro Share, die du machst, gibt es einen Punkt dazu. Was gibt es noch zu sagen? Ah, alle Musik, die du gehört hast, ist aus Bern und kuratiert vom Mann zu meiner Rechten. Und Also ja, Sini aus Bern, Pablo, da müssen wir auch mal drüber reden. Eurer Linken. Und dem gehören jetzt auch die letzten 15 Sekunden, weil ich bin das. Ja, du hast es selber gesehen. Bern ist um, oder? Du share. Bern ist um, Chat. Um! Chat! Chat! Ein Um für Bern. Ein Um für Bern, oder? Bern ist um. Um! Okay, er braucht seine Zeit nicht. Um, Chat! Wir brauchen Zeit für ein Um! Wir brauchen Zeit für verbrannte Spaghetti, geiler Name. Ja, ey. Chat, wie habt ihr das Video gefunden? Ich habe ehrlich gesagt Bock, noch die anderen Videos zu schauen, aber jetzt haben wir mit Bern einen Anfang gemacht. Sehr, sehr nice. Merci fürs Schauen von diesem Video. Tschüss zusammen.